Hallihallöle, ich bin's, euer Blaster-Ingenieur. Und da guckt, da haben wir Euriken CS6, also mag nix, und andere Riken CS6. Auch mag nix, aber die da ist giftig grün, durchsichtig. Und ich habe da auch schon geladen. Das ist noch Seriezustand. Ja, bleibt da. Mit Zielvisier. Das ist, kann man das da so, das dann nach oben klappen. Dann kann man da so durchgucken. Und wenn die Kamera denn das scharfstellen tät, dass man dort das, ja, ihr könnt es euch vorstellen, sieht man da so durch und dann hat man das da so schräg und dann geht das Röhrchen nach oben. Und dann schießt es immer Bogen. Ich denke aber, wir machen da ein bisschen was anderes. Weil, ja, ihr seht an der Riken CS6 ist dezent modifiziert. Also da jetzt die Schulterstütze. Ja, ich hätte sie mal abstauben sollen. Hab sie schon lange nicht mehr vor der Kamera gehabt. Hey. Was ist das? Ja, das ist doch schon ein paar Monate jetzt. Auf jeden Fall, die sieht so unscheinbar aus. Aber spätestens jetzt wissen wir, dass da ein bisschen was los ist. Und da seht ihr, das Magazin ist dezent modifiziert. Das ist für kurze Pfeile. Das habe ich geändert. Verlinke euch natürlich die ganzen Videos da dazu. Zu unten. Ja, staubig ist das Ding. Das hat öfters mit den Zeugs rumschießen. Auf jeden Fall. Und da das ist transparent. Ich mache das heute da auch so. Dass das dasselbe macht. Nur ohne Holzkleb, das seht ihr. Der Holzkleb, das lassen wir weg. Jetzt viel klar. So Sachen wir hier. Und immerhin bei einer transparenten Version brauchen wir das nicht verstecken noch, aber ja, das habe ich da gemacht, weil das war einfach nötig, es war möglich, das zu verstecken da. Aber das, und gut, was ein paar 3D-Druckte da, weil das hat gefehlt. Das haben wir da noch zum Glück. Das ist da. Da ist da. Und ich würde sagen, wir machen dann mal Referenzmessung, da gucken wir uns das Paket an, ob alles da ist, was man da braucht. So, das erste Mal Messmittel Nummer 3 ist. Aufwachen, gibt was zu messen. Schau bloß. Sind da die Batterie wieder leer. Ja. Dann messen wir das. Dann messen wir das irgendwann mal anders mal. Da können wir das mal verschießen. Weil das wird jetzt Serienmesswerte haben, das wird jetzt nicht wahnsinnig besonders sein. Verschießen wir die 3 auch noch voll. Das machen wir dann mal ein separates Video. Vermessen wir alle Rikens. Das ist halt aber da. Die Akkus, die sind immer ruckzuck leer bei dem Ding. Aber ich will da schon Akkus verwenden, dass ich nicht ständig neue Batterie brauche. So, packen wir die auf Seite. Dann gucken wir Paketle an. Hab da so einen Haufen Tuning da. Gucken, ob wir alles da haben. Dass uns noch was fehlt. So, da haben wir. Der ist vorne. Frage mich nicht, wie das heißt. Das ist. Da geht noch der Stößel rein. Das haben wir. Das ist da noch die Schnittstelle. Dann haben wir also Paketle. Also es wird Silber, das Innere. Das ist der Schlitter. Ja, vor und zurück geht. Dann haben wir da nochmal ein Paketle. Wie Weihnachten. Das ist
Die ganze Räder und Triggerle und noch ein bisschen Schüssel. Ist leer. Das haben wir jetzt auch in Silber. Aber das komplett Silber innen. Also soweit man es halt hinkriegt. Dann haben wir da ein Guck. Oder auf Hochdeutsch eine Tüte. Das ist ja das Größte. Das ist das Reale da noch. So. Dann haben wir einen Guck. Das ist der Tüte. Das ist das Triggerle. Dann haben wir da so Stößele. Dann müssen wir da gucken. Dann haben wir da 2 Federle. Das Federle will ich jetzt nicht unbedingt da verwenden. 2 Federle und ich glaube, das ist jetzt schön unter den Tisch gefallen. Ja. Das wird das Weichere sein. Ich glaube, wir verwenden das. Und dann haben wir eine Tüte voll mit Dichtring und Zeugs. Weil ich will den roten Dichtring da loswerden. Und dann irgendein Grün wäre natürlich besser. Rot auf jeden Fall nicht. Blau hätte ich. Und sonst. Ja. Blau passt mir besser. Ah, wartet. Blödsinn. Wir haben. Das ist weg. Da haben wir das da. Da wollte ich die schwarze von dem Originalstelle. Keine Ahnung, da habe ich glaube aus der Riken CS6 oder was weiß ich. Das sieht doch. Hey. So, jetzt. Hätte er gelacht, wenn das nicht gegangen hätte. Den können wir da gleich wieder drauf machen. Schon aufgeräumt. Das können wir da zur Seite packen. Das räume ich nachher rein. Da haben wir eigentlich alle Dichtringe drin. Das heißt, das brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Die packen wir da rein. Schon aufgeräumt. So. Das ist auch Seite. Die Guckaufzeile. Und das da noch da rein. So, dann haben wir das noch für die Feder. Oder das da noch für die Feder. Alles von beiden wird schon taugen. Das heißt, da sitzt noch die Feder hinter drin. Und dann haben wir noch das Magazin hier tauschen müssen. Eieiei. Haben wir da noch was? Ein Magazin. So. Das mal aber glaubt. Das sieht doch noch was aus nachher. Ganz los war da dann mal bei dem Blaster das Orange wahrscheinlich nicht, aber man könnte es versuchen. Aber müsste viele Details. Weil dann, wenn wir es irgendwann mal schaffen, allein den Schriftzug waren wir wahrscheinlich nicht los. Könnte das auch schwarz. Der hätte auch cool aussehen. Aber wir lassen es zuerst mal orange. Weil da waren noch ein paar Orangen drin bleiben. Und da können wir immer noch entscheiden. Machen wir es irgendwann komplett schwarz. Das ist da auch noch. Den Karton brauchen wir nicht mehr. So. Dann machen wir alles. Packen wir den Krug mal auf die Seite. Packen wir dann die Schulterstütze weg.
So, das weg. Das weg. Das machen wir noch alles wieder dran. Vorerst brauchen wir es nicht. Vorerst. Was ist jetzt nicht mehr der neueste Blast. Also, das ist okay, wenn man den modifiziert. Vorerst hätte ich sagen, aufmachen, Teil tauschen und wieder zumachen. Gucken, ob es geht. Wenn ich sage, das mache ich im Schnelldurchlauf. Bis gleich. So, der jetzt ist offen. Das mag ich so federles Blaster. Die lassen sich mal schnell öffnen. Das mit dem Magazin einpacken war nicht die cleverste Idee. Das kriegt man auch ganz leicht raus. So. Wir müssen jetzt eigentlich den Krust rausnehmen. Den Krust rausnehmen. Das ist das Federle dafür. Das weiß ich nicht, ob man das noch braucht. Das Federle dafür, den Krust brauchen wir nicht. Ein großes Federle. Die Klappe können wir behalten. Den Krust brauchen wir nicht. Das heißt, wir machen da bloß. Dann Schraubenzieher. Das da. Das wird auch ausbauen. Da brauchen wir die Schraube, glaube ich schon. Mit duftet. Also gut. Was ich der andere wegmacht, habe ich da nicht das Teil. Damit das Magazin eine Orientierung hat. Das sparen wir uns jetzt hier halt. So, den Krust. Die Schraube brauchen wir. Den Krust brauchen wir nicht. Das raus, raus. Das brauchen wir auch nicht. Das kommt ins Archiv. Die Schraube kann man dran. Der Seite von dem Deckel. Das heißt, da können wir jetzt das Dingerle. Das ist immer irgendwo Schlüssel dabei. So, da sind. Ja, das passt so. Hier komm schon. Wie das du da reingehst. Die Seite ein bisschen krasser. Das machen wir auch mal vorsichtig raus, nicht dass wir das noch irgendwo suchen müssen. Das mit das. Das ist ärgerlich, das seht ihr. Ah, das ist ein bisschen. Das ist ein bisschen. Nicht mehr ganz so. Müssen wir ein bisschen. Da müssen wir ein bisschen den Grat wegzwicken. Die stand hier jetzt nicht so auf dem Plan. Pfeile. Habe ich denn? Irgendwo habe ich. Irgendwo hatte ich doch mal. Da ist mal keine Pfeile. So ein bisschen was über Nagelfeile. So. Ja,
Mit ein bisschen Überzeugungsarbeit geht's dann voll nein. Jetzt ist gegangen, sagt der Hosenscheißer. Das hätte mich doch gewundert. Weil das dürfte ja bei dem Blasterle jetzt nicht anders sein wie bei dem gelben. Und dürfte, könnte schon. Aber das darf nicht. Erlaube ich nicht. Gibt's nicht. So. Teufel oder nein. Dann haben wir der erste Teil. Müsste da vorne bei dem Lauf dann auch noch Ding rausmachen. Der innere Lauf. So, das wieder nein. So, der Teil alles. Dann haben wir den Teil. Das wird noch schon cool aussehen. Dann brauchen wir da noch das Röhrle. Da brauchen wir bloß. Die anderen Teile sind, die brauchen wir nicht. Die sind dann, wenn wir so, ja, die müssen wir dann eindrücken, wenn man da irgendwie so einen Pumpgriff haben will. Das wollen wir aber hier nicht. Also zumindest ich will das nicht. Vielleicht wollt ihr das schon, aber das habe ich bei den Prophecies haben wir Pumpgriff. Bei den Riken-Modifikationen habe ich da selten Pump, oder habe ich Riken habe ich noch nie mit Pumpgriff gemacht. Das finde ich ein bisschen unnötig. Das ist meine persönliche Präferenz. So. Jetzt haben wir das. Den Teil. Die Teil können wir aufzeichnen, die kommen auch ins Archiv. Also brauchen können wir die schon. Das heißt, die Fädel da brauchen wir eigentlich auch nicht, weil da sind Fädel dabei. Das heißt, das ist dann. Boah, das schaut, wie das glänzt. Wie das glänzt. So. Bleib. Wollte gerade noch. Ja. Dann kommt das da. Haufen Tütler. Kommt. Müsste da wahrscheinlich ein bisschen. Da können wir gleich ein bisschen Fett noch da. Hoffentlich taugt das. Da können wir ein bisschen Fett, weil da kann man nachher auch nicht mehr nach. Ich bin nicht so optimistisch. Ich sag's zwar immer erst zum Schluss Fett, aber ich hoffe, dass das der Schluss ist. Also, dass man das nicht noch 5-mal aufmacht. Sondern dass das da. Dass die dann passt. So, oder? Ja. Da wollte ich jetzt kein Fett noch. Da ein bisschen. Das sieht schon schön aus in Silber. Und auch das Triggerle.
So. Dann bräuchten wir entweder das oder das reinmachen. Das geht doch nicht. Oder das. Wenn noch ein Fehler drin ist. Dann machen wir die Feder. Die da noch. Weil der Lauf, der kommt zum Schluss. Den können wir, wenn wir das alles wieder zugemacht haben, mal machen. So. So, jetzt, wenn nicht alles täuscht, haben wir alles drin. Dann misst man den Trigger noch ein bisschen. Wobei, das lassen wir. Das ist eine transparente Variante, da sieht man noch jedes bisschen Fett. Jetzt sage, ich baue das zu. Ach, das ist im Schnelldurchlauf. Noch schätzen wir weiter. Bis gleich. Okay, das war jetzt gerade saublöd, dass ich das zum einen ohne Ton getestet habe und zum anderen so getestet habe, dass das hinter der Kappe noch drauf war. Ja, da musste ich jetzt kurz nochmal unterbrechen. Also man da. Aber es geht zumindest, aber ja, die Kappe muss drauf sein, weil die halt ist dahinter stabil. Und ja, ewig wird der Blaster nicht halten da. Deswegen haben wir da das Federle, das ich glaube, dass es schwächer ist, eingebaut. So, jetzt geht's. Oh, der sieht doch aus. Der sieht doch noch was aus. Nach vorne die Federle rein. Ich kann nicht immer bloß rein, wenn der Schlitter zurück ist. Dann brauchen wir noch den Lauf. Ja, man merkt, dass ich da mittlerweile Übung drin habe. Im Rekens und Prophecies bauen. Und demnächst geht es wieder neues Jahresspecial. Blaster-Ingenieur wird bald 2 Jahre alt. Also nicht ich, sondern der YouTube-Kanal. Und könnt ihr euch vielleicht denken, was man baut. Wenn nicht, lasst da wohl da. Dann kriegt ihr das mit, was man baut. Aber so, das war als Tipp, guckt einfach mal, was das erste Video war. So, oder Lauf einbaut. So, ja. Kleiner Schwächeanfall. Das ist, ja, ich glaube, ich habe jetzt auch besonders kosmetische Gründe drin. Bringen tut die nichts mehr. Dann brauchen wir das Magazin. So. Das entspricht jetzt nicht meinen Erwartungen. Oh, warum hängt das in der Lauf drin?
Was passt da nicht? Was passt da nicht? Ah, das ist ärgerlich. Das Magazin passt da gar nicht, ne? Das Röhrle ist auch ein bisschen dicker. Das macht da so einen richtigen Bauch. Was seht? Da ist die Nut nicht an der richtigen Stelle. Das müsste dann. Habe ich das falsch rum eingebaut? Ne, das habe ich gar nicht rausgemacht. Warum bleibt das im Laufstecker? Das ist ärgerlich. Ist das nicht stark genug? Tatsächlich. Na, die da doch die andere Dichtung einbauen sollen. Ha. Irgendwas passt da nicht. Nee, das ist. Oh. Jetzt, das hat das Gott. Das hat da auch irgendwo dagegen gestoßen. Jetzt, das Gott jetzt auch. Okay. Das hat er dann. Macht einen Haufen Krach, aber tut nichts. Das ist ärgerlich. Das kann eigentlich bloß sein, dass die Dichtung von dem Stößel nicht taugt. Und das heißt, wir müssen es nochmal zerlegen. Packen wir mal eine Kruste auf die Seite. Kruste fürs Archiv. Ja, dann bleibt uns wohl nichts anderes übrig, wie nochmal zerlegen. Das machen wir mal das Edge-Magazin raus. Das sieht noch schon cool aus. Das ist jetzt bloß der silbrige Teil. Das ist dann noch. Oh, der Lauf ist komplett der gerade durch. Das heißt,
müssen natürlich da ran das auch zerlegen, weil den Lauf müssen den machen wir einfach raus. Das haben wir beim letzten Mal schon so gemacht. Ich würde sagen, das machen wir kurz. Ja, setze da das Stößele, das andere, das ich dann noch habe. Und dann gucken wir, ob es dann geht. Ich zerlege das beides gleich mal. Und dann schweißen wir weiter. Bis gleich. So, das kann jetzt sein, dass es an dem dicht drin liegt. Und das, wenn wir den einsetzen, das einfach ändert. Oder dass das Stößel da noch. Dass das zu weit vorne. Oder dass das Röhrle weit vorgeht. Weil das hat halt hier nichts. An dem Blaster nichts, wo es von sich aus haltet. Okay, das kann schon sein, dass der dicht drin das war. Das heißt, da fährt wir den mal ein. Der andere war vielleicht ein bisschen locker da drin. Das kann ich jetzt schon ein bisschen arg nach vorne drücken. So, das halten. Aber auch bloß ein bisschen. Ist besser als nichts, aber. So. So. Ich würde sagen, ich mache das zusammen. Schnell Durchlauf. Zerleg das noch. Guck, dass das reinpasst. Und dann testen wir es wieder. Bis gleich. Ich bin auch Kasper. Da guckt. Der Träger liegt noch aus. Eieieiei. Wird Zeit für Feierabend. Eieieiei. Denkt mir doch gerade, da ist ein bisschen viel Luft da hinten. Das sieht aber komisch aus. Das Ding habe ich auch vergessen. So, das Ding. Ja, da muss ich es gleich zumachen, dafür, dass ich es reinquetscht kriege. Sonst fällt mir das sofort wieder raus. So. Da ein bisschen zu. Da ein bisschen zu. So. Ja, das Ding ist auf jeden Fall nötig. So. Und jetzt da noch. Die Schraube abziehen. Ich würde jetzt sagen, der Rest mal im Schnelldurchlauf.
Bis gleich. Ja, da ist unter die Schraube ein bisschen versaut. Die hat irgendwie... Ja, das müssen wir jetzt anders machen. Das müssen wir jetzt irreversibel draus machen. Ja, komm schon. Kann gehen. Aber so, dass so wie ich es gerne hätte. Ah, das ist ja groß. So. Ja, komm schon. Ah, groß. Kriege die Schraube auf. Oh. Ja, dann macht es mir alles kaputt. Ah, Scheißdreck. Die ist ja groß. So. Der laufe ich jetzt draußen. Wenn man das hätte ich gerne kaputt machen braucht. Scheiße. Jetzt habe ich angefangen. Sieht man das noch? Dass ich das hier gemacht habe. Ne, das ist gut drin versteckt. Dann können wir es drin lassen. Ja. Das heißt, den hatte ich einfach so rausziehen können. Ja, okay. Dann sieht das ja so aus. Das ist doch eine Sache. Okay, noch da. Müssen wir da den transparenten. Ja, den können wir reinstecken. Also aufgeräumt. So, ja, das. So, ich glaube die kurze oben. Die da auch noch, oder? Die da auch lange. Das ist doch noch. So was kann man da nicht machen. Das ist doch noch fehleranfällig. Kann doch nicht zig unterschiedliche Schrauben verwenden. Ich habe bei der Produktion auch geschickt. Ist doch eigentlich gucken, dass er mit einer Type Schraube zurechtkommt bei einem Bauteil. Das. Leute. Mein Gott, das Glasstück ist jetzt auch schon ein paar Tage alt, aber. Ich auch geschickt gemacht. Heute Schraube. Gut ist. Das alles standardisiere. Da passieren doch Fehler. Lasst es euch doch von dem Ingenieur hier sagen. Hi. Hi. Sag's euch, der macht heute Fehler. So, dann muss das so vorne. So, da.
Jetzt hat es auch Dampf. So. Hier sieht ja noch was aus. Jetzt will ich mal noch. Der ist wieder drauf. Der ist wieder noch. Schulterstütze. No. Das habe ich richtig rumgebaut. Das habe ich mittlerweile so oft falsch gemacht, dass ich es glaube nicht mehr falsch mache. Bis ich es dann doch mal wieder falsch mache. So. Dann Pfeile rein. Was sind 15 insgesamt rein? 4, 5. Ist da. Nein. Und. Ah. Das war sie. Wunderbar. Und schier sieht es auch noch aus. Das ist jetzt ist ein schönes Blasterle. Das ist Schokoladenseite. Das passt jetzt. Vor allem das Silber steht ihnen ganz gut. Und vor allem das Orange, das können wir so lassen. Normalerweise versuche ich ja mal Orange zu entfernen, aber da hätten wir jetzt zu viel Orange, dass wir das irgendwie alles loswerden können und dass das nachher gut aussieht. Wobei das schon auch mit Schwarz oder Silber auch echt cool aussieht. Aber das wäre ein bisschen zu viel. Ja, das ist so eine Sache. Wenn ich das mal Vollzeit mache und ich auf sowas besteht, dann können wir darüber diskutieren. Weil sowas braucht Zeit. Aber wenn es von eurer Seite da keinen Bedarf gibt, dann lassen wir das. Also schreibt mir da in die Kommentare. Das können wir dahinter aufräumen. Na. Ja, vorbei. Oder? Nee. Sieht besser aus ohne. Das können wir mal ähnlich machen. So das da auch so umhauset. Wird dem Blasterle, glaube ich, auch stehen. So. Erfolgreiches Projekt. Gefällt mir. Sieht schick aus. Und hab wieder Zeugs fürs Archiv. Dann wünsche ich euch auch so viel Erfolg beim Basteln, so viel Spaß beim Basteln. Lasst ein Abo da. Schreibt so Kommentare, das alles. Und dann bis bald, euer Blasteringenieur.